Äh, sorry. Hallo Rishu, ich habe etwas über das Thema Gruppenreisen gelesen und davon möchte ich dir gerne berichten. In dem Text steht eine Sabina Klostermann und sie ist 33 Jahre alt und sie ist Bürokauffrau von Beruf. Sie, sie mag immer mit Gruppenreisen und sie hat keinen Spaß mit alleine Reisen und sie hat gesagt, bei Gruppenreisen kann man neue Leute kennenzulernen und hat immer Spaß gemacht mit Gruppenreisen. Außerdem ist Reiseführer dabei und er einem die Sehenswürdigkeiten anschauen. Und was sagt die Person in deinem Text dazu, Rishu? Hallo Sidra, danke für die gute Zusammenfassung. Ich habe die Meinung von Jens Mühle gelesen. Er ist 39 Jahre alt und er ist Physiker vom Beruf. Er mag nicht Gruppenreisen wegen, wenn man reist mit Gruppen, man muss festes Programm haben. Und wegen, er will immer alleine reisen. Er fühlt, man kann nicht machen, was er will, wie schlafen oder essen oder spazieren. Dann man ist in Gruppen. Er muss denken über alle Leute. Und es ist nicht möglich für ein Mann, was er will, machen. Ich habe einige Fragen an dich. Mhm. Was kannst du mir die Vorteile von Gruppenreisen sagen? Ja, natürlich. Ich habe auch, ich kann die Sabina auch zustimmen. Ich mag auch mit Gruppenreisen und es ist sehr viele Vorteile mit Gruppenreisen. Wir zusammenreisen, Gruppenreisen macht viel Spaß und wir zusammen mit Familie oder zusammen wir haben gehen zum Restaurant und wir Sehenswürdigkeiten anschauen und haben wir viele Sachen mit zusammen Gruppenreisen zusammen machen. Und wenn ich ein bisschen Problem habe, dann ich sage mein Mann oder meinen Kinder, ja, Gruppenreisen für mich ist sehr wichtig. Ja, und sehr viel Spaß habe. Ne? Und was sagst du in diesem Text? Bewerfen Sie Gruppenreisen oder alleine Reisen, Rishu? Ja, ich weiß schon. Wir haben sehr viele Vorteile von Alleinenreisen, aber ich mag Gruppenreisen. Alleine Reisen Vorteile sind, man kann alles machen, was er will, aber in Gruppen, man kann sehr viel Spaß machen mit anderen Leuten und kann sprechen auch mit anderen Leuten und mit Familie. Es ist sehr wichtig für Person,
Dann wir haben Familie, wir haben sehr viel Spaß in Ausflug oder in Reise. Letztes Jahr ich war in Schweiz und es war sehr gut Ausflug. Ich erinnere nochmal wegen, es war sehr fröhlich für mich und für meinen Familie auch, für meinen Familie auch. Sanjeev, ich habe etwas interessant zum Thema alleine Wohnung gelesen und ich möchte dir etwas zu diesem Thema berichten. Ich habe Meinung von Lukas Bauer, 18 Jahre Auszubildender. Er sagte, er pünktlich zu seinem 18. Geburtstag ausgezogen und hat nur kleine Wohnung mit einem Zimmer und einer Küche. Und er sagte, zum Glück ist nicht so teuer. Er sagte, seine Eltern wollten eigentlich nicht, dass er auszog. Sie sagten, er sollte erst seine Ausbildung beenden. Aber er hatte sie überzeugt, dass er seine Freiheit brauchte. Er möchte endlich auf seinen Beinen stehen. Hast du etwas zu diesem Thema gelesen? हेलो अब्दुल्ला क्या नाम था होगा Abdullah. Hallo Abdullah. Danke für das gute Zusammenfassung. Ich habe eine Meinung von Jenny Gross gelesen. Sie ist 21 Jahre alt. Sie ist Student in Universität. Ihre Eltern wurden ihrem Auszug nicht widersprochen. Und sie aber sie musste keine kleine Wohnung und für sich im großen Haus ihre Eltern wohnen. Über dich. Was denken Sie über Zusammenwohnen? Was sind die Nachteile für alleine Wohnung? Zusammenwohnung? Ja, ich denke, alleine Wohnung in Nachteile keine was machen zu anderes langweilig alleine wohnen in langweilig und ich denke alleine mäßige Hackmesse zu tun, in der Wohnung kann man viel Spaß machen und mit Familie kann man gute Zeit verbringen. Und für diesen Grund, ich denke, es wäre sehr besser, wenn wir mit Familie wohnen. Und mit alleine Wohnung, der Nachteile ist, man kann nicht mit Familie wohnen und kann nicht ihre Ideen mit Familie besprechen. Ich denke, es wäre besser, wenn man mit Familie wohnt. Mir geht's es gut. Und wie geht's es dir? Mir geht das auch gut. Ich heute eine Zeitschrift zum etwas Thema Familie gelesen. Davon ich möchte dir gerne berichten.
In dem Text, Nadia ist 63 Jahre alt und sie ist Angestellte und sie ist echter Familienmensch und er lebt mit ihrer Familie Sohn und ihrem Mann in kleinen Dorf und sie verbringt viel Zeit mit ihrer Familie und ihre Schwester ist auch verheiratet und hat 2 Söhne und sie ist von Mutter 2 Söhne und eine Tochter und will noch dritte Kind. Und was gesagt in deinem Text? Ja, hallo Mamuna. Hallo Mamuna. Danke für die gute Zusammenfassung. Ich habe das Thema Familie gelesen in dem Text von Anton Meyer. Er ist 24 Jahre alt und Manager ist Manager von beruflich. Er lebt alleine und genieße seine Freiheit, aber er kann nicht die Ideal Partnerin gefunden. Er mag alleine leben, aber er kann vielleicht später eine Familie denken. Er verbringt seine Energie von seiner Career, okay. Danke für die gute Zusammenfassung. Aber haben Sie Geschwister? Ja, ich habe 4 Geschwister. Und wie viele Geschwister hast du? Ich habe 3 Geschwister und meine Geschwister sind schon verheiratet und wohnen in anderes Land. Ja, okay. Wer ist das älteste Mitglied deiner Familie? Mein Vater ist das älteste Mitglied-Member in meiner Familie. Ja, ich auch. Mein Vater ist ältestes Mitglied meiner Familie. Verbringst du viele Zeit mit deiner Familie? Ja, natürlich. Ich verbringe viel Zeit mit meiner Familie. Manchmal ich gehe draußen mit meinem Mann und Tochter. Manchmal ich gehe in Spielplatz mit meiner Tochter, darf meine Tochter spielen. Ja, ich auch. Ich auch. Ich auch verbringe mit meiner Familie Zeit. Okay, wie oft treffen Sie Ihre Familie? Ich treffe meine Familie oft ein Jahre. Was denkst du, besser wohnen mit Familie? Ja, oder alleine? naturally, oder alleine? Ja, naturally. Ich mag mit meiner Familie leben, aber ich genieße viel Spaß mit meiner Familie
und jede Wochenende wir gehen zusammen zusammen reisen und wir gehen sehen Reise, aber wie viel... Ich denke auch, das ist tolle Zeit für mich, denn ich verbringe viele Zeit mit meiner Familie. Das ist tolle Zeit für mich. Ja, ich habe eine Frage. Ja. Wer ist Ihre engster Verwandter? Was ist Ihr engster Verwandter in deiner Familie? इसकी मुझे नहीं समझ आई सिस्टर क्या मतलब आपने पूछे आपके फैमिली का एंगस्टर फरवांडा आपका सबसे बड़े आप मतलब कौन है वो हैं एंगस्टर फरवांडा आपके meine Vater ist ältest ja ich auch ja mein Mann ist mein Mann ist engster Verwandter in meiner Familie ja, sehr deine Meinung sehr richtig. Ich genieße viel Spaß mit meiner Familie. Ja, nett. Okay? Danke. Hast du eine Frage mit mir? Nein, danke. Danke, tschüss. ठीक हो गया सही अच्छी प्रैक्टिस की है मेमुना भी काफी अच्छा बोल लेती है मेमुना बहुत अच्छा मैम Hallo Cyrus, ich habe etwas interessant zum Thema Reisen gelesen. Davon möchte ich dir gerne berichten. In der Text wird die Meinung von Klaus Schmidt, einem 31-jährigen Kundenberater, vorgestellt. Er muss beruflich viel reisen und unterliegt jährlich fast 10.000 Kilometer mit dem Firmenwagen oder mit dem Flug zurück. Anfang macht ihm das Reisen viel Spaß. Aktuell findet er das lässig. Hast du etwas zu diesem Thema gelesen? Ja, vielen Dank für die Zusammenfassung. In meinem Text stelle Stefanie Berger, 24 Jahre und Studentin. Reisen macht sie wohnungsmäßig Spaß. Immer wenn sie frei hat, fahren sie weg. Da sie einige Freunde im Ausland hat, kommen sie sehr viel herum. Wir besuchen uns gegenseitig, sie kann bei ihnen wohnen und muss nur die Reise bezahlen. Und so Karten ist für Studenten gar nicht so teuer. Magst du reisen? Ja, ich mache Reise, aber am Anfang, wann ich mache Reisen. Und du? Ja, ich mag auch viel reisen. Ich habe viel Zeit und reisen. Reisen Sie mit Familie oder allein? Ja, nein, ich reise mit meiner Familie und so kann man viel Spaß machen und gute Zeit mit Familie verbringen. Und bei dir, magst du mit Familie reisen oder alleine? Ich bin Familie reisen, weil alleine reisen so langweilig für mich. Wohin reisen Sie gerne? Ich habe letztes Mal in Italien gereist und ich habe sehr viel Spaß gemacht. Und wo warst du letztes Mal gereist? Ja, ich reise letztes Mal in Pakistan. Viel Spaß und
Beste für Normalerweise, wie viel Mal reisen Sie in einem Jahr? Ich reise einmal in einem Jahr. Ja, ich auch. Ehrlich gesagt, ich habe nicht viel Zeit für das. Ich auch, wann ich Urlaub habe, dann ich fliege nach Pakistan für Reisen. Ne? Und wo reisen Sie normalerweise? Ja, भाई दोबारा बोले समझ नहीं आपकी सवाल के Wo reisen Sie normalerweise? Von nach Pakistan oder auch andere Länder? Ja, ich reise Pakistan oder andere Land auch mag reisen. Zum Beispiel, wo gehen Sie normalerweise? Welche Länder mögen Sie sehr viel? Ich Prag und Türkei auch. Was ist Ihre Lieblingsreisenzeit? Ja, ich war auch einmal in Türkei und danach ich war einmal in Französisch. Okay, danke. Danke, ich habe viel Spaß mit Sie gemacht. Ne? Ja, ich auch viel Spaß. Danke.